Also sieht man aa noch en Kabel verhaue, das is gar net so gut. So, meine Freunde. Feldheizen is live. So, schalte mer mal um. Servus, grüß euch und habe die Ehre, neuer Division 2 Livestream. Heute mit dem Michi und mit dem Rainer. Zufall kann's nur sein. Also mit dem Rainer. Und ja, ich schalt jetzt mal gleich um auf live und dann schauen wir mal, was da so passiert heut. So, ihr könnt jetzt auch sagen, weil ihr seid jetzt auch on. So. Okay. Okay. Muss ich mal schauen, sagt's mal, ob ich das einstellen kann, audiotechnisch. Ja, also ich bin der Rainer, Zufall, und audiotechnisch könnte man es vielleicht verbessern oder nicht. Keine Ahnung. Funktioniert, ja. So, Michi, kommst du oder bleibst du bei Ni Hao? Ach, spielt ihr ruhig alleine, wenn ihr wollt. Okay. Doch so viel. Ich klau euch eh nur sonst die Gegner. Ah. So viel Stärke. So. Der Rainer hat's geholfen, dass ich nicht mitgespielt hab. Ja. Ich bin aa da, ich bin aa da. Warte mal. Ah, Junge. Weil er dadurch gelernt hat. Agent, der Feind übt in Downtown East Vergeltung. Er hat heute eine Vergeltung alleine abgeschlossen auf Heroisch. Hab ich noch nie geschafft. Siehst du? Hab ich noch nie geschafft. Hast für Michi ein Bild an, oder? Nee. Nee, er hat selber eins zusammengebaut. Nein. Doch. Ja. Oh. Da, tot. Noch wer? Da ist noch einer. Bei mir tickern so schön die Feinde runter. Ja, hast du Pesti an, oder was? Ja. Oh ja. Hast du umgebaut jetzt? Ja, ich hab's umgebaut. Und? Ich hab's umgebaut und dann ist der Server weg gewesen. Ach so, okay. Ach, und jetzt testest du es. Ach so, ja. Ach, und jetzt testest du es erst, okay. Jetzt, genau. Ah, okay. Was hast du da drin? Moin! Prime Julian, einen schönen guten Morgen. Das ist jetzt dein Bild. Wah! Ich glaub, ich krieg Schläge. Ich darf nicht, ich hab gespickt. Ich hab mir dein Bild schnell angeschaut. Ja. Ja. Sieht gut aus. Warum nimmst du das Zwidoka her? Wegen mehr Munition? Ja. Da hab ich zweimal mehr Munition dabei. Und die ticken schön runter hier, die Kameraden. Boah, ich tick aa runter. Ist es besser jetzt wie vorher? Kann ich noch nicht sagen. Aber ich würde sagen, ja. Okay. Halloween-Projekte, sind die weg bei mir? Boah, ich hab noch gar nicht geschaut, warte, ich guck mal. Aber ich denk ja, weil das ist ja erst, es ist gegangen bis, oh, Michi, helf mal. Oder Rainer. Ja. Läuft noch. Läuft immer noch? Nee. Läuft noch, ja. Ja. Bis zum 11. Zum 11., ja, das hat er auch geschrieben, genau. Der Julian. Normalerweise wären sie weg gewesen, aber die haben ja schon geschrieben gehabt, dass sie eine Verlängerung reinbringen. Ah Mann, was mach ich denn? Moment. Es ist drin bei Projekte. Na, ich hab's noch drin. Schau, Halloween Tag 7. Ja. Was muss ich da machen? Den Tag 7 kannst du jetzt immer wiederholen, bis du dann schlecht wird. Bis du schwarz wirst. Oh. Bis du schwarz wirst. Also wenn du Kopfgeldaufträge machen möchtest, ich hab ungefähr 16 oder 17 Stück. Mir ist es völlig wurscht, was wir machen. Alle. Jetzt machen wir das einmal und dann machen wir Kopfgeld. Ja, können wir machen. Was? Hast du deine Fahndung schon gespielt, Ron? Noch nicht ganz. Da spielt er erstmal die Fahndung. So, Julian, tu dich einfach mal ausloggen und wieder einloggen und dann schaust nochmal. Was hat er für ein Problem? Ja, dass die nimmer da san bei ihm, die Halloween-Event-Sachen. Dann hat er geschrieben, die san bei ihm nimmer. Wenn du das jetzt das sechste oder das letzte erledigt hast, musst du noch wieder en Tag warten, bis die werden, oder werden die automatisch wieder, also praktisch du erschließt es, das letzte, und dann kannst du es automatisch gleich immer wieder machen und musst en Tag warten. Er muss keinen Tag mehr warten, weil das schon abgelaufen ist. Na okay, na dann weiß ich auch nicht. Er kann alle sieben hintereinander durchziehen. Na, er hat schon alle, aber scheint's, sagt es Wenn er siebte jetzt abgeschlossen hat, kommt es erst morgen wieder. Ja, das mein ich ja. Das wird wahrscheinlich der Fall sein. Dann ist es weg. Dann ist es weg für heute. Mechanische Komponenten entdeckt. Jo, hast mitgekriegt. Da hilft da kein Aus- und Einloggen. Dann ist es abgeschlossen. Dann wird's wahrscheinlich so sein, dass er das heit abgeschlossen hat und dann erst morgen wieder dran ist mit neu machen. Genau. Und Dienstag endet's. Ja. So der Plan. Mitgekriegt, Julian. Aber mir san ja bei Bugvision, ja. Also es kann sein, dass da ein bissel rumspackt. Nee, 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 da spackt nicht rum. Also praktisch, wenn du es heute erledigt hast, kriegst du das nächste morgen dann. Wieder das Gleiche. Richtig. Und am 11. ist es komplett weg. Ja. So war jetzt auch mein Stand dabei mal. Ja. Ich schicke ein Bergungsteam. Nehmen Sie Kontakt. Den hinten hast du schon gemacht, oder? Ja. Komponenten identifiziert. Verwendungszweck: Nee, ich hab gedacht, spielst du Verhandlung, weil Rainer jetzt noch frisch im Kopf ist. Der hat die vorhin erst gespielt, der hat noch nicht wieder alles vergessen. Da kann ich dir helfen. Er hat noch nicht alles vergessen. Dankeschön. Du fragst morgen? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Hab heut erst zwei gemacht, allgemein gesehen. Also du kannst praktisch das Halloween-Dings von 1 bis 7 durchmachen, beim 7 bleibt's dann hängen und dann wird's erst morgen wieder mit 7 gehen. Weil mehr wie 7 gibt's nicht. Und wahrscheinlich hast du praktisch 6 und 7 heut gemacht und ich kann nicht zocken und reden, das geht nicht. Ja, weißt, wie ich mein? Hast heute die letzten zwei gemacht und dann wird wahrscheinlich morgen, hast dann die Wiederholung nochmal. Boah. Die Munitionsfabrik der True Sons ist außer Betrieb und sie haben eine Menge Nachschub verloren. Und die Siedlungen können diese Geht doch einfach, oder? Werkzeuge gut gebrauchen. Ja, war ja ruhig, okay. Ja. Das war einfach. Ich hab gemeint, das war einfach. Ich hab gemeint, das ist herausfordernd gewesen. Weil's mir so angezeigt hat. Ja, dann machen wir, warte mal, Späher. Ja, ich hab jetzt einen Späher. Ich brauch nur vier, nee, zwei, einen Black Tusk. So. Black Tusk nutzt die True Sons als Deckung, um größere Territorium zu erobern. Vertreiben Sie sie. Ja, das muss ich jetzt im Späher noch machen. Invasion. Dreimal Invasion musst du laufen. Ja. Ja, ich sag's dir doch grad. Ah, dann, ich hab keine Invasion nimmer gehabt auf meiner Map. Hat der Rainer noch was? Also ich hab eine Outcast-Vergeltung, wenn du möchtest. Ja, dann machen wir. Outcast-Vergeltung laufen. Ja, dann mach das. Jetzt hab ich wieder noch zwei Stationen. Egal, mach. Aktivier. Oh. Jo. Aber alleine kacke ich da grundsätzlich ab. Ich weiß nicht warum. Bin zu blöd für das. Hab ich's jetzt abgelehnt? Na. Nein, nein, hast du angenommen. Ah, gut. Was geht jetzt da? Drei neue Nachrichten. Oh Gott, Mann. Und der Twitch-Bot, der spinnt auch. Der postet da über meinen Livestream zweimal als Beacon. Ich weiß nicht warum. Macht immer doppelt, doppelt. Also machen wir erst den weiten Weg, oder? Ja, mir ist es egal. Ehrlich? Jo. Also gehen wir raus. Du bist Chef, ich bin auf deiner Map. Zur Linken. Zur Linken. Das kann ich net. Doch, geht. Oh, dann, ich hab's geradeaus. Ja, ich krieg schon wieder eine auf die Mütze. Ich hab noch gar nix gemacht hier. Ja, die haben uns schon gesehen. Morgen Abend ist Frankie auch wieder da. Okay. Hat ein bisschen Stress gehabt. Frankie hat Stress? Ja, aber nicht hier, weil sein Hund haben sie operiert. Oh na, scheiße. Ja, und aber alles gut. Und da sein Junge wieder arbeiten geht, hat gesagt, da war's ein bisschen stressig daheim. Weil ich vorhin gefragt hab, ob's ihm gut geht, weil jetzt wisst ihr ja bei Frankie manchmal nicht. Ja, der war schon 3 Tage nämlich nicht da. Ja. Ich war jetzt auch ein paar Tage nicht da, weil eben. Ja, du, bei dir ist ja was anderes. Du warst ja im Urlaub. Und im Urlaub machst Du musst zu mir kommen. Ja, ich hab's grad gemerkt. Ja, ja, mach ich schon was. Ich hab halt Video gemacht, also was ich halt Zeit gehabt hab. Ja, du hast Video gemacht und hast ja auch den einen Tag gestreamt. Oder 2 Tage. Vorgestern oder so. Bist du früh um 4 in Stream, oder? Ja, vorgestern bin ich in Stream gegangen, ja, genau. Da hab ich wieder Schlafprobleme gehabt. Ach, da. Ja, komm doch noch näher. Logisch. Was geht da ab? Hinter uns auch noch. Ja, ja, drum verpiss ich mich jetzt da. Hey! Was war das? Der schießt mir da ins Kreuz, Alter. Weiter. Der am Fenster, der ist immer so eklig. Ich hab den falschen Mod drin. Mit deiner Reise bist du durch, oder? Nee. Auch nicht? Nee. Die endet nächste Woche. Gut. Dann brauch ich's nimmer machen. Ah, das ist ein scheiß Kabel, auf das wo ich draufschieß da, Mensch. Ja. Der tickert runter. Ein bisschen. Jetzt komm. Oh. Nee, der will nicht. Will nicht? Ja, mal gucken, was sie bei der nächsten Season einbauen. Ja, hab ich schon was gelesen. Erzählen sie ja morgen. Ja, die Meuterei, ne? Am Dienstag. Die Meuterei kommt da. Aber was da ist, jetzt hat er sich so hingestellt da. Also nicht erwischt, genau. Der Drecksack. Jetzt hab ich ihn. Ja. Warte mal, ich geh da vor. Und dann bleibst du da. Ich bleib hier. Gut. Dann schau ich nach vorne und du nach hinten. Und bei dir, war klar. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ach, ich hab wieder vergessen nachzuladen. Naja. Siehst du, ich darf nicht nachladen, sonst verliere ich meinen Buff. Wo ist denn da einer? Hat's eben erledigt. Was? Kommt auf der anderen Seite. Wo sind Sie denn? Hallo? Ah, da kommen Sie. Da kommen Sie ja. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie ran hier. Fahrchips an der Kasse lösen. Können Sie reinsitzen, können Sie rausgucken. So. Am Arsch. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, ja, ich geb dir die Seuche. Jetzt kriegst du. Und erledigt. So, nächste hier, selbe Dame. Ich geh mal nochmal auch einfach wieder. Ja, ja. Kannst es ja schön reden, ne? Es war so einfach. Ja, das war, also für mich war's einfach. Ja, ja, sicher. Was? So. Die Vergeltung? Ah, aber. So. 6 Minuten to go. Jetzt braucht man so eine Dings. Das Blöde, was da gemacht haben, ist, dass der Loot weg ist. Wenn's Ja, wenn's zu Ende ist, gell? Ja. Also jetzt müssen wir weit laufen. Wenn wir reisen, ist dann die Vergeltung weg? Na, verreisen kannst net. Reisen kannst du nicht. Okay. Du musst laufen bei der Vergeltung. Also, rennen wir. Aber du kannst den Schnellschritt-Teil da neiklatschen. Pistole. Das ist ja schon drin. Ich hab's wieder vergessen, dass es nein. Links runter. Warte mal, ja. Schnell die Pistole wechseln, warte. Na ja, gut. Wenn du Abkürzung kriegst, ist immer gut. Ich sehe gar keinen Feind. Ah. Da ist einer. Welches Gebiet seid ihr? Oh. Agent braucht Unterstützung. Am Arsch. Aber nur kurz. Aber nur kurz. Hier sind wir, wo sind wir denn? Keine Ahnung. Ich hab jetzt gar net aufgepasst. Wie halt immer. Piep, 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 piep. Jetzt kommt's her, es Blädel. Oh, das sieht man gar nix hier. Wenig. Läuft noch einer. Ist gelaufen. Okay. Ach, das sind nur leicht links. Ja, leicht links. Lass die da rechts mal laufen. Haben noch 5 Minuten bloß. Kommt dann gleich eine Schwadron des Todes. Rechts kommen welche. Ja. Sind schon weg. Okay. Nochmal. Vorsicht, ein Tötungskommando ist in der Nähe. Jetzt wird's lustig. Oh, Digga. Nee, nee. Na, komm hoch. Jetzt kommt er. Ja, auf mit dir. Kommt er trotz Granaten kommt er nicht hoch, sonst springen sie immer auf. Wie die Hasen. Jo. So, jetzt haben wir wieder Zeit. Jetzt haben wir 7 Minuten. Jetzt haben wir eh da, oder? Ja, wir sind da, ja. Ah, die sind da oben so in Deckung. Wollen wir das Ganze auflockern hier. Läuft doch. Läuft, jupp. Verstärkung trifft ein. Wir machen Kaffeekränzchen da unten. Kommen sie bei dir, oder? Ja, ja, komm bei mir. Ja. Am Arsch. Jetzt aber. Ja. Kannst mir. Nee, ich komm schon wieder hoch. Schwer gepanzerter Feind erkannt. On the other side. Wo is denn der Pappenheimer hingerennt? Der ist ganz hinten. Er macht mich fertig, hat er gesagt. Halte für Ja, ich liege schon wieder auf dem Boden. Aber diesmal bin ich kampfunfähig. Okay. Ist mir wohl. Net springen. Moment. So. Rappelt mal da nei. Reanimator. Wo bist denn? Ich hab da en Hive geworfen. Ja, passt. Dankeschön. Muss dem sein Kopf da wegschießen jetzt haben. Ja. Passt. Hammer's doch. Jetzt muss schnell noch looten. Ja, ich bin am Laufen. Am Laufen. Weil Loot ist gut, also. Loot is gut, weil der net stinken dut. Ja. Ah, da oben komme ich nicht mehr hin. 3 Sekunden, den schaff ich noch. Nein. Oh. Ja, was hammer denn da? Ist stabilisiert. Gut. Stabilisiert. Fanatiker-EP hab ich tatsächlich gekriegt. Das is gut. So, jetzt brauch ich aber noch Black Tusk. Territorium. Black Tusk nutzen True Sons als Deckung, um größeres Territorium zu erobern. Vertreiben Sie sie. Also, was muss ich machen? Invasion. Hast du vorhin schon mal gesagt, ne? Drei Stück. Wie stellt man die ein? Hab ich keine Ahnung. Invasion, müsst ihr ja eh haben, oder? Irgendwo. Nee, oder net? Hast du alles schon gemacht. Jefferson, 13. Hingehen und auf Invasion umstellen. Jefferson. Dann gehen wir mal dahin. Aber stell nicht wieder das Kopfgeld ein. Er hat gestern nämlich das Abschlusskopfgeld eingestellt. Oh. Von der einen Mission, von der einen Season hier, wo du gegen die Drohne dann im Innenhof kämpfen musstest. Ich kann nix einstellen, das musst du machen. Jo. Was hab ich denn da für scheiß Waffen dabei? Oder ernennen Ron zum Gruppenleiter. Da kann er's machen. Also ich muss das Rote auswählen. Das Richtig, richtig, richtig. Genau, und das machen wir dann auf heroisch. Ja, gut. Ja, sowieso. Ja. Wie bitte? Durchlassen, ja. Das ist das neue Normal. Ach so, okay. Heroisch ist das neue Normal, genau. Ja, es ist aber tatsächlich schon leichter worden. Also, als wie es schon am Anfang war. Am Anfang, da hast du richtig einen auf den Sack gekriegt. Aber definitiv, gell. Ja, jetzt sind aber die Builds halt auch um einiges stärker. Da gab's ja auch keinen Stürmer. Oder Stürmer gab's schon, aber du konntest nicht spielen. Weil so schnell, wie du die Stacks aufgebaut hast. schnell waren die aber doch verschwunden. Ja, jetzt in der neuen Season nerfen s' wahrscheinlich den Striker noch einmal. Wie? Ja, also die werden das, weil die haben gesagt, damit die Waffen gespielt werden, die wo jetzt net benutzt werden, dann die gängigen. Deswegen benutze ich trotzdem die anderen Dreckswaffen trotzdem nicht. Das hat mit dem Stürmer nichts zu tun. Die müssen mal so sehen, wir benutzen doch die Waffen. Die anderen. Ja. Als Komponenten. Ist auch wichtig. Ah, ja. Gibt's denn sowas? Feindlicher Zivilist. Wo sind sie denn? Ah, so, fertig. Ist schon weg. Das bringt eigentlich gar nichts, wenn sie Stürmer nerfen. Da libellt eine Libelle rum, direkt vor meiner Linse. Wahnsinn. Wisst ihr das? Was? Das bringt gar nichts, wenn sie Stürmer nerfen. Ja, ich denk mir so, dass den nerfen, weil die haben gesagt, dass die Meta-Builds nerfen werden. Und da gehört halt der Stürmer mit dazu, weil das eins der stärksten Dinger ist, was da drin umeinander schwirrt. Die haben jetzt nicht explizit gesagt, dass den Stürmer nerfen, aber die haben da gesagt, dass es kann nicht sein, dass nur alle mit einem Build oder mit drei, vier Builds rumrennen, ja. Sondern man sollte alles vom Spiel ein bissel nutzen. Und ich dacht, naja, wenn's halt nix Besseres nicht gibt. Genauso haben sie geschrieben, so Art, sie wollen das, dass es ein Pflichtbuild gibt, ja. Mit dem, wo du halt mehr oder weniger dann alles durchspielen kannst. Und das wollen sie nicht. Irgendwie so war das. Ja, gibt doch auch kein Pflichtbuild. Naja, aber kann doch jeder spielen, wie er will. Jeder Depp rennt halt mit Striker rum, ne? Weil das halt das Stärkste ist. Ja. Und das wollen sie halt nicht unterbinden, aber ein bissel einschränken. War ihr Gedanke. Oh, da hat mir eine draufgehauen. Da haben sie auch falsch gedacht. Ja, ich find's auch nicht so gut, aber naja. Is, wie's is, nemmer's, wie's kommt, weil du eh nix ändern kannst. Ich denke mal, wenn sie das machen, werden etliche aufhören zu spielen. Wenn's dafür was anderes stärker machen, dann geht der Plan vielleicht schon auf, aber ja. Ja, müssen sie ja. Es kommen auch wieder neue Exos ins Spiel, et cetera. Wo ist das Scheißding? Meinst du, dass sie irgendein Exo ins Spiel bringen, was die Elmo ablöst? Nee, was wollten sie dann, Alter? Eins, das wo automatisch zielt dann vielleicht noch, oder? Weil punktgenau ist die Elmo, dann braucht man noch automatisches Zielfernrohr, das wo sich praktisch bei die Gegner so einloggt, so zack. Brauchst grad noch draufdrücken und nix mehr machen. Ja. Nee, die sollten ein Exo bringen, wo man die Exos kombinieren kann. Wo du dann praktisch statt einem Exoteil zwei Exoteile neihauen kannst. Das wär mal interessant. Aber dann wird es so overpowered, da müssen sie irgendwas nei, dass es Wie hier bei Dings, bei Division 1. Da kannst du sechs Exoteile anziehen. Also sechs Exoteile als Rüstung und drei Exoteile als Waffen. Ja, oh. Du kannst komplett in Rot rumlaufen bei Division 1. Ja. Da brauchst du's aber. Ach, gar nicht. Naja, ich schon. Ich spiel mit zwei Exo, nee, eine Exo-Waffe spiel ich. Sie wollten auf die Shade-Datenbank zugreifen. Hoffentlich war das noch rechtzeitig. Ich hab Division 1 genau vielleicht 2 oder 3 Monate gespielt und dann ist Division 2 rausgekommen. Also ich hab da nicht wirklich viel gemacht. Nicht? Ja, so ging's mir auch ungefähr. Und dann hab ich mir über die Dings, über die Events Stürmer-Set zusammengefarmt. Mit sechs Teilen Stürmer. So. Und umso mehr Schaden, wie du machst, umso mehr wirst du geheilt. Ja. Das ist sozusagen wie Umbra, dass du die Rüstung wieder kriegst. Nur bei Umbra musst du halt in Deckung hocken. Bei Stürmer nicht. Bei Stürmer musst du Schaden austeilen, ja, um geheilt zu werden. Du wirst ja nicht nur geheilt, der Schaden geht ja hoch. Noch. Weil du baust ja auch wieder Stacks auf. Auch in Division 1. Ah. Oh, was war das? Granaten. Sieht ja gut aus. Ja, ne? Mhm. Definitiv. Die verteilen sich so schön. So, hallo, hallo. Ein Hündchen. Zwei. Oder? Ne, so, einer. Liegt's ja auch noch an einem Eck. Jo. Kannst ja nicht glauben. Oben auch noch. Oh, jetzt kommt ein Dicker. Ja, den machen wir platt. Überhaupt kein Thema. So, irgendwelche Knieschoner gekriegt. Wenn's wenigstens den Bug hast, dass da in der Sequenz immer einer in der Wand hängen bleibt. Ich brauch ein paar Mumpeln. Ja, das ist doch was. Ja. Ich denke mal, auch weil jetzt ja mehrere wieder an das Spiel hängen, ne? Dass es besser läuft. Ja, weiß nicht. Ein Scheißding. Alter. Ey. Der hat mich aufgeschossen. Aber ich geh mal das Ding ausschalten. Jo, ist bloß noch. Nee, zwei sind. Ich häng schon wieder irgendwo. Was mir immer so aufregt, du rennst vorbei an so einer Kiste und bleibst mit dem kleinen Zeh hängen, verstehst? Und das manch, oh. Jungs, ihr habt euch das falsche Loch zum Spawnen ausgesucht. Würde ich auch sagen. War jetzt ganz schlecht für die. Wo sind denn da welche? Hier auf meiner Seite. Warte mal da. Ja. Der rattert da noch rum. Am Arsch. Ratata, na rum, ratata. Und nu? Ja, ah. Bin klar, oder? Ja. Das ist. Der Operator geht einmal kurz pieseln. So, ich hab nachgeladen, ich wär dann wieder so weit. Hä? Und dann hat's Boom gemacht. Ja. Schon wieder da. Ja. Ist schon wieder da. Ja, das ist genial. Jetzt kommen zwei, oder? Einer? Ja, nee, bei dir wieder. Und die fallen runter wie die Fliegen. Umitsch. Oh, jetzt kommen zwei. Ah, der kommt genau zu mir. Okay, dann geh ich rüber. Ja, jetzt komm. Lauf. Gut. Kopf raus. Immer da. Und tot. Und tot. Späher abgeschlossen. Nee, jetzt brauch ich noch was. Späher hab ich abgeschlossen. Späher 9. Und spielst du auch im PDS? Wenn er kommt, dann werd ich's probieren, aber mir hat's beim letzten Mal im PTS, also wie ich PTS-Server neigeladen hab, hat's mir alles zerlegt. Also da hat's mir das Spiel zerlegt, ich hab alles runter da müssen, hab alles wieder neu installieren müssen, mir hat's sogar das OBS zerlegt. Du musst von deinem Spiel, gell? Ein Backup machen. Hast mir schon erklärt beim letzten Mal, hat aber nicht funktioniert. Genau. Nicht, weil du nicht das Falsche gesagt hast, sondern weil ich zu blöd dafür bin. Und du packst es aber auf eine andere Platte. Aha, genau, andere Platte. Was hab ich da erst verzählt? Was? Was hab ich da erst verzählt? Weil du sagst, andere Platte. Welche, mein Freund, welche? Die ist kaputt. Ach, du hast nur noch eine drin. Ich hab 4 Terabyte Platten. Ja, aber eine. Ja gut, wo System drauf ist, da ist noch eine, aber. Na, die hast du doch garantiert partitioniert, oder? Ja, ja, sicher. Auf drei Partitionen, oder? Ja, glaub ich sogar, Terabyte-mäßig. Also die eine, die hab ich auf vier Teile zerlegt und da, wo System drauf ist, die hab ich nicht zerlegt. Okay. Und auf das System sollst du ja nicht draufpacken. Nee. Sondern auf irgend, ich hab ja nicht gemeint, eine andere Platte, sondern, weil der teilt die ja auf und unterteilt die ja dann in Platten. Das hab ich gemeint. Dass du nicht auf derselben Platte den PTS drauf hast wie dein Original Division. Ja, ich versteh dich schon. Und dann funktioniert's, meinst? Ja. Da brauch ich gar kein PTS woanders installieren, da brauch ich gar nicht das Spiel lassen, was ist. Ja, aber da musst du aber so viel rausladen. Du lädst ja das komplette Spiel nochmal raus. Nochmal die 100 Gigabyte oder wie viel das ist. Dauert 3 Minuten bei mir. Bei mir wurscht. Na, da mach das so. Und installiert das halt dorthin, wo. Oder 5 Minuten. Woanders. Das, wegen der Datenmenge mach ich mir keine Sorgen. Das ist gleich passiert. Was machen wir noch, Rainer? Ich mach dich mal zum Gruppenleiter, dann kannst du mal gucken, was du noch brauchst. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Mach doch die Fahndung weiter. Überfahren. Oh ja. Dann haben wir: Tragen Sie im Kampf zu den True Sons. 30. Tragen Sie, was 30? Tragen Sie den Kampf. 30, 30 True Sons. Ja, 30 True Sons töten. Ja, das ist nicht so schwer. Guckst du, ob ihr eine Vergeltung habt für die True Sons oder so? Da hast du ratzfatz die 30 weg. Ich hab jetzt und die rein gestartet. Und die rein und, ne, da kriegst du keine 30 zusammen. Kriegen wir gleich. Oder wär der Lincoln Memorial gelaufen oder so. Schon wieder. Aha. Machen wir mal Kopfgeld, haben wir schon lange nicht mehr gehabt und ich brauch Kohle. Da, da. Okay. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. Schau, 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 genau. Oh, wo ist, da hupft einer rum. Da hupft, da ist er. Ah, ja, lassen, lassen lieber. Das müssten wir draußen auch mal einführen. Einfach Kohle, Kopfgelder machen. Gell? Ja. Ui. Alling. Ja. Das wär interessant. Schieß die noch weg, weil sonst hauen uns die wieder ins Kreuz nei da. Ja, ja. Ey. So. Durch, ne? Ich bin gestorben. Ah, runter. Nee. Aber was ist das wieder für ein blödes Ding da? Ja? Bin ich falsch? Nee, nee, passt schon. Ich muss nachladen. Behalte. Aber wirklich, die braucht kein Mensch net. Das ist Ihr Ziel. Ein Ziel. Geh mal rauf. Wo geht's denn da nauf? Da hinten, oder? Ja. Ah, ich glaub, ja. Ja, da geht's nunter. Ja. Ach, wir müssen hier wieder wahrscheinlich ganz runter, damit wir hochkommen. Ich hab's gefunden. Glaub ich. Jo, schaut gut aus. Moment, bin gleich soweit. So, jetzt. Ich brenne. Warum? Du stellst da dein Ding nicht hin. Hat schon hingestellt, ist mir aber wurscht. So, tot. Was war das? Schon fertig? Ja? Ja, schon wieder fertig. Gut gemacht. Jetzt muss ich mal schnell. Komm gleich, ich muss mal auf die Toilette. Ja, wie geschnitten Brot geht das hier. Ja, da kann ich mich mal geschwind ausleeren. Du aufs Klo? Nee, nee. Mein Figürchen hier im Spiel. Hab ich doch nur so gesagt. Oh. Bin mich grad am Ausleere. I'll be back. Ausleeren. Oh ja, gut. Hab ich auch grad gesagt, ich mein halt meine Spielerfigur. Das sagen sie alle. Was haben wir denn da? Die musste auch mal aufs Klo. Jetzt, genau. Im Rucksack machen sie auch noch mal was drauf, gell? Also mehr Kapazität kriegen wir. Nochmal. In der neuen Season. Kapazität? Ja, Kiste mehr Platz, Rucksack mehr Platz und so weiter. Ach so. Ist schon nicht schlecht, also. Ist ja nicht so viel. Schon nicht so viel verzählen. Ja. Muss man noch mehr sammeln. Also, wo geht's hin? Was nicht, hast du den Sammler schon? Die Weste Sammler, hast du den schon? Wüsste ich nicht. Warte mal. Mach halt, was du meinst. Na, bist du bei mir da? Ja. Ja. Guck, hast du den Exo-Dings da schon? Wo ist er denn? Ach so, warte, ich komm zu dir. Ich bin geschwind ins Weiße Haus. Ich glaub, das Exo lag bei mir aber nicht. Ey, hab ich gekriegt und jetzt könnt ich's dir geben, wenn du das nicht hast, die Westen da hinter dir. Weiß ich jetzt nicht ganz genau. Ja, wurscht, dann nimm's halt mit. Brauchst net, ich hab's. Danke. So, jetzt hätt ma True Son Vergeltung, die mache ma doch gleich hier da so. Ja, genau, da kriegst du deine 30 True Sons. Muss bestätigen, sonst kackt's ab. Ja, is ja genug Zeit. 15 Sekunden. Logisch. Und nun zu etwas völlig anderem. Ein wenig Musik zum Zeitvertreib. Musik zum Zeitvertreib. Sie sind in Position. So, jetzt san ma in Position und wo müssen ma hin? Gehn ma gleich mal den kurzen Weg, oder? Ja. Und dann laufen wir nach unten am besten. Sichern Sie diese Kontrollpunkte, Agent. Ach, das is, da verreck jetzt ich wieder. Hundertprozentig. Mit den Kontrollpunkt, da verreck ich regelmäßig. Der ist auch ein bisschen blöd, gell? Wo seid ihr? Ja, die gestürzte Kräne da. Ich hol se mir immer hierher. Musst du durch die Gasse gehen, gleich. Ja, ja, das gehen wir. Aha. Und gleich hinter den Container stehen bleiben. Das ist ja eigentlich total easy peasy. Na komm, mach. Heb die Rübe. So, ist recht. Gut. Verstärkung unterwegs. Sich nähernde Feinde erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Haue, haue, haue. Ich weiß net, was ich treff, aber ich treff irgendwas. Oh! Oida. Ja, ja. War eng. Aber das hat vier so Granatwerfer. Panzerfäuste, besser gesagt. Noch einer. Ne. Kummen noch e paar. Jo. Der Rodriguez da hinten, jetzt kommt er. Ah, jetzt kommt er, ja. Alle tot. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Oder kummen aa noch e paar? Jo. Und die da. Oh, keine Munition, das ist aber schlecht. Das ist übel. So. Ja, wieder aufgefüllt. Du Mistkerl. Moment. Was haben wir jetzt da? Ganz nach hinten, oder was? Hast du markiert, oder? Mhm. Runterwärts, würde ich sagen. Runter und dann die drei hoch, also die zwei noch. Okay. Logische Folge, ja. Rechts runter, bei dir links. So, jetzt. Zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Das nehmen wir noch mit. Lass sie ruhig liegen, oder? Was? Da, am Arsch. Ja, der sockt jetzt da füre. Das mit der Waffen is schon gut, da wetzt ganz schön umetum. Jo. Auf jeden Fall mal Strecke. Was, jetzt hab ich irgendwas erschossen. Hat Zeit gekostet. Ja, das war der hinterm Tresen. Tötungskommando rückt an. Oh, Tötungskommando. Oh, Tötungskommando ist gut. Wo sind die? Links, rechts kommen sie besser. Achso, bei dir? Ja. Oh, Scheiße, warte mal, ich komm wieder. Ich mach mich immer ein bisschen aus dem Staub. Genau, ist von Tötungskommando, klar. Net Angst, aber Respekt, sagen wir so. Bei uns heißen die Todeskommando und nicht Tötungskommando. Er is abgehaut. Die laufen eh schon davon. Wer schießt mich von hinten? Wo ist denn der? Ach, da liegt er. Den hab ich nicht gesehen. Tötungskommando ausgeschaltet. So ne Pfeife. So. Der hat sich voll getarnt. Steht direkt davor und hab nicht gesehen. Oh, Mann, ey. Er hat 10 Minuten Zeit. Alles gut. Das ist nicht schlecht. Ach, da haben wir ja wieder. Da haben wir ja wieder unseren Fall von der Sixer Show. Jetzt haben wir's wieder. Ah, ich lauf nach ganz unten. Kommt mir doch tatsächlich einer entgegen hier. Oh. Oh, da schießt einer von der Seite. Ah! Weswegen schießen die denn jetzt von hinten? Sagt jemand. Ja, weil die einfach von hinten auch noch kommen. Die Arschgeigen. Das ist genau der Punkt. Da verreck ich nämlich auch öfters mal. So. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Also, Peter, was meinen Sie? Oh. Das war nicht ich. Das war das Team. Upsa. Sie sind also der Mann, der den Laden am Laufen hält. Ich bin nur der Ausgerutscht. Schäferhelm hergestellt. Nicht persönlich, aber Auf eine Kakerlake. Stand hier. Jo. Autos anfertigen? Schäfer hat einen Auf eine Kakerlake. Oh, wo kommen sie denn? Da kommen sie. Agent am Boden. Und von hinten kommen sie auch noch. Oh je. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Lass mich in Ruhe! Okay, halt ihr den Rücken frei. Nix Geschütz aufstellen, gibt's nicht. Hat er sich aber ganz schön verworfen. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Die kommen nur von rechts und von links. Das ist das Problem. Ui. Das war ich. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Hört sich nach vielem Getrample an. Oh, jetzt wirst du ein bisschen Schwierigkeiten haben, ha? Ja, ich? Ja. Oh, das sind ja. Die legen sich einfach auf den Boden, die Drecksäcke. Genau. Ein bissel weit vorne irgendwie. Muss ich zu dir, weil ich hab schon wieder keine Kugeln mehr. Und hey, schau. Hat er sich da rumgeschlichen, der Drecksack. Jo. So, das hätt ma durch. Jo. Nächster her. Was den da? Aber wir haben über 11 Minuten, da kannst du ruhig noch ein bisschen was mitnehmen hier, gell? Mal lang, ich hab net markiert. Hast nicht markiert, ich markier. Lauf du nur. Doch, ich hab schon markiert. Da. Zeigt mir nix an. Nicht? Ah. Ah, jetzt, ja. Sowas sollten sie auch fixen. Runter mit dir. Zack, zack, zack. Jetzt erwisch ich net. Nee, einer noch, den hat noch, einer noch. Den erwisch ich net da. Ja, der steht halt dumm rum. Lass ihn stehen. Feindliches Tötungskommando in der Nähe. Vorsicht! Oh, am Arsch. Oder? Tötungskommando ausgeschaltet. Genau. Ach, das war Tötungskommando. Ja. Hat mir gar nichts angesagt. Ja, wo müssen wir denn hin? Das Ding weg. Nee, geradeaus und dann rechts. So, Ratatzong. Weg ist der Balkon. Jo. Is? Oh, Mann. Lauf, Männchen. Lauf. 15 Minuten. Hey, je. Lebensfunktionen kritisch. Es geht noch gut. Los geht's. Jo, kommt rechts aus der Gasse. Ich dachte, ich hätte sie schon im Sichtfeld. Der war wieder hartnäckig. Aber wir kriegen ihn schon, den Raben. Jupp. Ach, da sin mer doch dann schon bei der Musi da. Ja. So. Und Action. Behalt deine Granate. Aber sowas von. Die sind alle so in Deckung da. Dann wollen wir doch mal aufscheuchen hier, oder? Das war doch mal aufgescheucht, wa? Der wollte abhauen. Die sind einfach in der Deckung drin, das gibt's einfach nicht. Hilfe! Ich hänge fest! Das war sehr gut. Hilfe! Ja. Ich hänge fest! Hilfe! Hilfe! Tust erstmal einsammeln und dann können wir rufen. Ist ja der letzte, ne? Nee, nee, haben wir noch einen. Nee, noch einer. Okay, 13 Minuten. Oh. Ich drück. Ah, ja, hast du genug Mumpeln, wollte ich grad sagen. Nee. Dann komm doch mal runter schnell. Aber das geht nicht. Komm mal schon. Ja, ja, geh runter. Ist ja gleich rechts. Lauf runter. Ich tu die ein bisschen beschäftigen. Nachtigall, ich hör sie trapsen. Wo ist sie? Wo denn? Oh, die kommen rauf. Ja, die kommen rauf. Irgendwo laufen da. Treffen tut man nicht. Okay. Oha. Jetzt kommen sie auf der anderen Seite. Jo. Also die beste. Ja, vorne kommen sie. Hinten auch. Okay. Er soll sei Granaten behalten. Ja, tu den Kopf raus, komm. Das war's. Eh schon wieder. Aber wo war das? Ah, da ist es. So. So. Erstmal Mumpeln holen. Mumpeln, jawohl. Einmal Mumpel holen. Ja. So. Dann ein bisschen einsammeln. Wir haben ja 16, oh, 16 Minuten. Hallo. Dann können wir ruhig ein bisschen looten gehen hier. Da liegt sowieso alles. Ja, du bist ja ein bisschen weiter als ich. Ja, ja, ja. Das heißt aber gar nix. So. Wo geht's denn lang? Hier lang. Auf mich frontal zulaufen ist ganz schlechte Idee. Jo, würd ich auch sagen. Schaut irgendwie aus wie Stadtteil von London da. Ja, gesagt haben sie ja, dass es eigentlich alles USA ist, gell? Ja, ja. Aber das erinnert mich irgendwie schon so ein bissel an London. Kann aber auch sein, weil die in England, oder sprich in London, sehr viel Sachen nachbauen, ne? Ey! Aua. Ah, da steht das Geschütz. Das hat mich vorhin weggeeiert. Jo. Let's go. Verstärkung trifft ein. Brauchst du keine Kugeln? Nee. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Einer von der Seiten da irgendwo her. Ah, du bist der, du. Boah, das wird eng. Muss mich verdünnbieseln hier. Jetzt reicht's aber hier. Aber total. Versteckerei hier. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Versteckt er sich hier im Auto, hinterm Auto. Gibt's ja wohl nicht. Ja, der will auch nicht sterben. Ist er aber. Boah. Pech gehabt. Ja, klar. Hat mich eingekesselt. Ah, hinter dir ist auch noch einer. Wo ist er denn? Da. Ja, instant im Arsch gewesen jetzt. Jetzt haben sie mich voll in der Zange gehabt. Hab ich nicht aufgepasst. Mist. War jetzt ein bissel bleed. Schutzausrüstung ist durch. Rechts, genau. Ja. Mache Ziel bewegungsunfähig. Gefällt dir das? Alles okay, zurück mit dir. Von links schießt da so ein Geschütz, gell? Ja, ja. Und da steht auch noch einer. Oh. Ja, orientierungslos ist immer gut. Bin auch grad orientierungslos. Oh. Grad nicht, wo es hier lang geht. Das ist Drecksscheiße. Soll ich dir mal ein Pflaster geben? Oh ja. Ja, mach ich. Dauert immer so lange. Jetzt weiß ich, wo ich bin. Jetzt rüber hoch. Okay. Wegen zwei da. Nee, ich seh bloß einen. Okay. Aber Busch. Ah, das blöde Geschütz, das ärgert einen. Ja. Hat mich weggemäht. Ich war vorhin in der Mitte gestanden. Vor allen Dingen hab ich keine Muni mehr. Ja, nur schlechter. Ah, da stehst du aber auch blöd. Oh, oh. Ja. Ja, belebt ja wieder. Einmal, ja. Ich lade nach. Ist er denn? Wenn ich jetzt neu join, dann bin ich, wo bin ich denn da? Ja, wenn du bei mir joinen kannst, dann bist du direkt hinter mir. Das nicht. Dann versuch einmal nicht zum Sterben, aber wenn ich jetzt draufdrück, dann zieht's uns nämlich Zeit ab. Das ist das Blöde bei der Geschichte. Ach, von hinten kommt auch noch einer. Ja, super. Den hab ich nicht gesehen, ja. Da ist noch einer. Ich geh mal schnell austreten. Und noch einer. Ah, wohl. Oh Mann. Ja. Boah, der kommt von der Seite. Kacke. Brauche mehr Munition. Gib mir Deckung. Ich geh rum. Was war das jetzt? Hm? So, er lebt noch, oder? Ja. Nee, Ladebildschirm. Wieso das? Wie? Rückkehren. Ich weiß es nicht. Ja. Wir haben noch 6 Minuten. Ja, ich kann nix machen, ich kann nicht neu starten. Ich kann auch nicht reisen. Scheiße. Ja, du musst laufen. Aber warum? Ladebildschirm, da bist du Ladebildschirm ist schon vorbei. Ja, du bist aus dem Gebiet rausgelaufen. Drecksack. Tolle Show. So, jetzt pass auf, aber also, ich kann nicht neu anfangen. Ne. Ah, Tötungskommando. Alles klar. Ja, macht nur so weiter. Oh. Ja, genau. Am Arsch oder was? Genau, so ist es. Passt. Naja, macht nix. Drei von vier haben wir ja geschafft. Tut mir leid, Agent. Der Feind hat das Gebiet überrannt. Scheiße. Oder Streitwaffe, was anderes neiklatschen. Oder vorbei. Muss ich mal schauen, ob meine Spezialisierung richtig eingestellt ist. Weil ich bin da auch wieder Favorit. Spiel die ganze Zeit und dann hab ich Spezialisierung auf den falschen Waffen drauf. It happens. Oh, stinkt mir jetzt. Drei Dinger gemacht, hey. Letzten, ja. Verkackt man. Ah, ich hab's tatsächlich richtig. Mist. So, was hab ich jetzt da? Jetzt muss ich da ein bissel sortieren. Da haben wir nix. Was haben wir da gekriegt? Gehälter. Ach. Ich hab schon wieder die Kiste so voll, das gibt's ja gar nicht. Mal schauen, ob ich da etwas zum Zerlegen übersehen hab. Kann's ja nimmer sein. Geht immer so ruckzuck, dass du voll bist wieder. Das ist nicht normal, ja. Nö, es ist tatsächlich. Das glaubst du nicht. Hab ich einen Haufen Scheiß dabei. Waffen das Gleiche, oder was? Ist eh schon so viel Zeug, verstehst? Aber irgendwie, ich kann da nix mehr ins Lager legen, weil es ist auch voll. Was gewesen? War da noch was? Tempest. Okay. Haben wir auch nicht. Scheiße. Ab, du blöder Geier. Was? Da hau ab, du blöder Geier. Ah. Geier im Spiel. Ja. Bist ein Dummvögel. Ja, genau, Dummvögel. So, dann Ausrüstung. Schauen wir mal, ob wir was abspeichern können. Hab ich? Das hab ich auch nicht. Ah. Einlagern. Ein paar Dinger weniger. Auch einlagern. Mein Rücken, der bringt. Geht nimmer. Ja, dann zerlegen wir das mal. Was, ich hab globales Event. Was, Golden Bullet? Ja, schon die ganze Zeit. So. Aber fertig. So, was machen wir noch, Rainer? Kannst zu mir noch mal rutschen? Oh nein, nicht schon wieder tot. Können wir den Punkt noch einnehmen? Bin noch kräftig am Kämpfen hier. Bin am, 50.000 Leute rumlaufen. Ich fliege. Sagst nix. So, 3:01 Uhr. Jetzt hab ich noch eine halbe Stunde, dann muss ich in die Arbeit. Ah. Ah. Ich brauch Verstärkung! Ich nutz die Deckung. Rechte Seite kommen noch welche. Ja. Jetzt hat mich der blöde Geier erwischt. Ist da noch einer? Ist noch einer. Ah, bei mir kommen auch noch mal welche. Ja, was ist denn hier los? Was hast du denn angestellt? Sag mal. Weiß ich auch nicht. Ich werd gestraft. True Sons sogar mit Schild. Wie wird's denn hier verschlagen? Ah, da kommen noch ein paar. Da kommen noch mal welche, ja. Von wo denn? Ah, von hinten. Wir sterben wie die Fliegen, ja. Jetzt aber. Jo. Wir sind noch da. Sind wir ein Team? Geht doch, hat er gesagt, geht doch. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Na freilich, Zugang und überhaupt. Jo. Was hat denn er da für ein Zeug da? Möchtst denn, komm. Möchtst nix haben? Danke, Agent. Ja, jetzt. So. Oh, war alles. Kugeln. Achtet auf jede Zerlegen. Brauchen wir nix. Boah, ich sitz schon wieder unterm Tisch drin, Alter. Ja, gell, man rutscht immer so weit runter. Boah, irgendwie so. Total. Schmilzt auf seinem Stuhl dahin. Haben wir eh schon so grad gemacht. Verbündeter Nachschubkonvoi in der Nähe. Was? Nachschubkonvoi? Brauchen wir, jetzt muss ich mal schauen, was ich überhaupt noch brauch da. Ja, guck mal. Ja. Halloween haben wir nochmal. Black Task, irgendwas. Rußwand, legendär. Dann haben wir noch Outcast. Schließen Sie Kopfgeldeinsatz Outcast ab, dann könnt man nochmal eine Vergeltung starten. Oder hast du eine laufen? Vergeltung. Nö. Ah. Doch, reiner Zufall hat eine verlaufen. Doch, hab ich. Ja. Ah ja, interessant, okay. Ja, machen wir das. Ja. Probieren wir's halt nochmal. Ah ja, das passt schon. Meister. Da hat's ja nicht so viele Kontrollpunkte. Ha, ha, ha. Auch wieder drei mindestens, oder? Das ist jetzt das mit dem Taxi, na, West Potomac, oh. Was, West Potomac? Aha. Ja, die haben vier, oder? Da ist Ding dabei, die Agent, dieses Gebiet Drei. Ja, drei. Ja. Ja. Also nehmen wir gleich den ersten mal. Fangt gleich oben an. Ja. Ah, oben. Sichern Sie diese Kontrollpunkte, Agent. Sichern Sie diese Kontrollpunkte. Ja freilich. Ach, das ist der. Okay. Da laufen ein paar rum. Du bist ein Dreck. Und sie schmilzen dahin, ohne zu schießen. Schmilz, schmilz, schmilz. Das passt. Droppt, wer droppt's da? Brauchst dich nicht entschuldigen, hab ich gerne gemacht. So, ich hab ein Blatt. Ja. Einmal rücküber rüben, rüber rüben. Oh. Wo ist denn der Rainer? Warst du am Arsch? Nein, nein, nein. Ich bin gerade gestorben. Ah, toll. Wo stirbst denn du da grad? Weil ich hier kämpfe. Hä? Was ist das? Ah, ich bin zu weit weg. Wahrscheinlich. Nicht sterben. Nochmal. Falsche Richtung. Was, Tötungskommando aa noch? Ja. Ich hab noch gar net fertig hier. Ja, Tötungskommando kommt aa noch. Ja, ja. Kommt's denn? Ich seh gar nix. Irgendwo da. Ah, bei mir. Ah, super. Kann da net weg grad. Lauf jetzt zu mir nei oder geh außen rundum, ja, genau. Ah. Ich muss erst mal wegkommen. Ja, ich versuch da mal e bissel. Sack Zement. Wer hat den Gegner im Visier? Ja, ich. Oh, wir schießen da rum hier. Haben Feindkontakt an den Seiten. Jetzt aber dann, gell? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Scheiße. Keine Munition, das passt. Dann ma da weiter. Ja, liegt da einer rum. So. Direkt vor deiner Nase liegt einer rum. Aha. Mast eingenommen. So, ich brauch Mumpel. Die sind hier unten bei mir. Ah, da passt ja. Hast du das Tötungskommando getötet? Ja, bloß zwei davon. Der Rest ist wahrscheinlich hier rüber gelaufen. Ja, weiß net. Den brauchen ma dann schon noch. Ja, ja, da rum irgendwo. Irgendwo. Ah, da is einer. Da kommt noch einer. Nee, das waren se net. Oh, wieso werden die nicht angezeigt? Halt. Da hinten. Da hinten kommen auch noch welche. Ja, wurscht, wir müssen aber in die Richtung, wir haben nimmer zu viel Zeit. Da haben wir nimmer zu viel Zeit, hat er gesagt. Ah. Spinner sein, Wahnsinn. Haben wir einen Schuh rein. Gib's auf! Hier kommt eine Granate! Lebensfunktionen kritisch. Bist du schon unterwegs, oder? Ich bin schon unterwegs, ja. Okay. Nicht, dass wir gleich wieder getrennt werden. Ich versuch grad net zu sterben. Das ist immer gut. Scheiß Division-Fahrer! Jetzt so mi scheiß Division-Sau. Hab ihn erschossen. Ja, wie viel kemmen denn da noch auf den Weg? Ja, gar net. Is so weit weg gewesen da, das Ding. Jo. Jetzt aber eng, gell, weil wir das Tötungskommando net durch haben. Ja, mal sehen, wann's kommt. Ah, es is ja schon kemmen. Ach so. Ja, haben wir's noch net umgelegt noch. Mal oan überlassen oder so. Der hat sich gut versteckt. Oder so. Ah ja, san wir eh schon bei der Muse. Wie immer daher. Oh, jetzt kriminell. Den Stützpunkt mag ich, ja, den mag ich gar nicht. Oder kommen immer so viele? Musst eigentlich nur schauen, dass du net überrannt wirst und dass die Bombenleger da weg sind. Das Problem ist, dass so viel Dinger rumlaufen da. Herrschaftszeiten, nein. Aber ja, klar. Ah, echt? Hey, du scheiß Mannequin. Jetzt bleib mal da, wo du hin sollst. Er haut nur über die Ding drüber, über die Brüstung und trifft mehr, wie ich, wenn ich direkt drauf hau. Das ist unglaublich. Ja. Mistpott. Ja, okay. Ja, das ist ja mal schon gut gelaufen. Da schreit schon wieder einer. Gut gelaufen ist gut. Ich möcht da nauf und komm net drauf. Warum komm ich da net drauf? Au. Verstärkung trifft ein. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo kommen sie? Hinten. Ja, hinten. Au. Ah, das ist ein scheiß Stützpunkt. Wird schon. Ja, klar doch. Keine Munition. Ah, wird doch nicht. Och, du Blödhaufen. Jetzt sprengt er sich in die Luft und mich gleich mit. Ach, Mann. Ach ja, okay. Da läuft noch einer. Brauch Munition. Gut, ist vorbei. Na gut. So, dann haben wir noch einen. 5 Minuten haben wir. Ja, ja. Das weiß ich jetzt net, aber mir geben net auf. Oh, leck mich am Sockel, da muss wieder so weit laufen. Das kriegen wir auch noch hin. Bis zum Monolithen is es net allzu weit. Aha, das meinst du. Ich kann das schon sehen. Das kann schon, ja, ja. Kommen halt noch 20 Leute dazwischen, dann passt es. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, genau. 20 Leute. Ja, 20. Das reicht nicht mal. Mann, du Penner. Will ich eigentlich einen rauchen? Denn der hier? Ja, klar doch. Ja, und Feierabend. Bist schon da, ja? Ja. Oh, jetzt kommen schon wieder welche. Ja. So langsam geht mir die Muni aus. Der rennt rundum. Problem is, dass die von hinten kommen, wenn ich jetzt da reingeh, dann greifen mir die Hälfte wieder von hinten an. Ja. Das hilft aber net. Weißt du, was die bei Division machen müssten? Dass du mehr selbst spielst. Die dürfen dir nicht das Spielstil aufzwingen. Ja. Wie zum Beispiel mit Umbra zwingen sie dich in die Deckung. So meinst du? Dass du dich frei entscheiden kannst, wie du spielst. Ob du mit Schild spielst oder ob du in Deckung spielst. Und so sind's auch die meisten Sets, die zwingen dich, irgendwas zu machen, was du gar nicht willst. Du musst es ja net anziehen, das Set dann. Oh. Ich bin da jetzt irgendwie total umzingelt von den Deppen. Obwohl sie Umbra stärker gemacht haben, spielt's trotzdem keiner. Wegen der Deckung. Umbra is in manchen Dingern stärker wie Stürmer. Ja. Weil du ja kritische Treffer drauf kriegst. So, aber Stürmer is multiplikativ und bei Umbra wird's nur addiert. Das is das. Ich hab da tatsächlich, da steht ein Geschütz. Hab net so viel Ahnung, aber ich sag, dass Umbra schon stark is. Also wird halt dann wahrscheinlich mehr addiert, ne? Ja. Also praktisch von rechnerischen her mehr plus gerechnet, wie das andere als mal ergibt, aber als mal. Ja. Und mal is immer besser. Ich möcht jetzt das net wieder verkacken. Und wenn du noch Schaden gegen Ungedeckte drauf hast, wird das ja mit Stürmer multipliziert. Aber wie gesagt, die mathematischen Sachen, die weiß ich tatsächlich net. Ich probier's und spiel's und manchmal is der Umbra besser und manchmal is der Striker besser. Das is je nachdem, was man für, ja, wo man spielt grad im Moment, ne? Was wollen sie am Stürmer nerfen? Das weiß ich net, was is nur Von mir aus können sie den Rucksack runtersetzen. Das stört mich eh nicht. Es ist ja nur eine Vermutung von mir, weil wenn sie das schon gesagt haben, dass die gängigen Sets. Ja, ja. Ja, das heißt ja noch gar nicht, dass sie's machen. Aber ich denk halt, weil jeder rennt mit Stürmer rum. Und wenn sie sagen, sie tun da, oh leck, jetzt hab ich aber nicht viel erwischt da. Ja, weil du bei Stürmer freien Spielstil hast. Ja. Das ist das. Die manche, die wollen nicht in Deckung spielen. Geh auch mal kurz in Deckung, wenn ich jetzt hier Rüstung oder sowas. Ja, es ist jetzt schon ein Deckungsspiel, weißt schon? Ja, aber trotzdem. Haben wir alle. Ja, da kommen wir's. Auf der anderen Seite. Ja, bin schon auf dem Weg. Muss bloß noch Mumpeln holen. Ja, nix. Ratter, ratter, ratter. Oh. Ja, klar. Tür verfehlt. Dann früh so Maschinengewehrträger. Was? Nochmal? Oi, oi, oi. Ja. Ist noch einer. Aber da sind noch mehr. Genau, da kommen aber. Mich drum dumm laufen da. Rückzug, Agent. Das ist ein Befehl. Ah, jetzt ist uns Zeit ausgegangen. Oh, jo. So ein Scheiß. Mann am Boden! Ah, geh weiter, Scheißdreck. Das war jetzt Pech. Jo. So, 3:26 Uhr, das heißt für mich sowieso, ich muss in die Arbeit gehen. Ich bedanke mich recht herzlich bei euch fürs Zuschauen. Ja, bis zum nächsten Mal. Voraussichtlich am Mittwoch. Also dann, Servus, pfiat euch, habe die Ehre. Bis dann. Mittwoch? Unsere Vorräte sind knapp. Wir könnten Ihre Hilfe brauchen.